Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge in F1 2021 in der Co-op Season. Lang ist es her, wo wir aufgenommen haben. Die letzte Folge ist aber nicht so lange her für euch, aber wir haben das letzte Mal vor über einem Monat das letzte aufgenommen. Und ja, wir sind wieder zurück. We're back. We're back, baby. Back in the business und es geht nach Frankreich. Eine Strecke, wo ich sage, ist sicher mal besser als das, was wir vorher ein bisschen hatten. Wir haben ja in Kanada Mixed gehabt, also wir hatten Regen am Anfang gehabt und nachher trocken. Wir haben in Baku noch Regen gehabt, also gehen wir mal davon aus, es bleibt trocken in Frankreich, das wäre mal schön. Und jetzt kommen wir dann auch so ein bisschen die Strecken, wo wir beide sehr gut sind, sage ich. Also wo halt einfach sind zum Fahren. Und ja, ist es so. Ja, es ist so. Absolut. Und vielleicht gibt es noch endlich Punkte für mich. Vielleicht gibt es für den Gabo endlich mal sein lang ersehntes Podium auf dem obersten Stockel und nicht immer nicht nur auf der Seite. Ganz genau. Jetzt hast du schon gemerkt, kann ich sagen, du auf dem Stockel selber, dass du nie auf dem Podium warst. Nein, gewonnen hat er ja bis jetzt noch nie leider. Aber ich glaube, hier in Frankreich ist es el posible. Denke ich mal. Ja, ich denke so. Gute Strecke mit dem Red Bull, absolut kann ich davon fahren. Auf gut Glück. Ur optimistisch kann ich davon fahren. Jetzt fährt er dann nur hinter nach, ich im Hass davon. Also ich würde mal sagen, wir gehen ins Qualifying rein. Wir sehen uns gerade wieder. Let's go! Peace! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying. Soll ich schon sagen zum Rennen? Das ist immer noch nicht ganz. Aber herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind jetzt Training gefahren. Mehr oder weniger erfolgreich. Also, wir haben keinen Ausfall gehabt. Nur der Max Verstappen, der ist rausgeflogen. Und ich hatte Carlos Sainz und der Leclerc auch im Ferrari einmal drei gehabt. Und sonst ist eigentlich nicht viel passiert. Außer dass wir halt immer Track Limits kassiert haben. Und jetzt geht es ab ins Qualifying. Mal schauen, ob wir da eine gute Zeit können rausfahren können. Aber ich weiß gar nicht, bist du auf P1 gelandet, Ende vom Training? Nein, Training ist verdammt close gewesen. Also dort ist der Max, ich und der Hamilton müssen alle innerhalb von einem Zehntel gewesen. Also was man muss sagen ist, wir haben ein bisschen Internetproblem, beziehungsweise Discord schmiert die ganze Zeit immer wieder ein bisschen ab. Also, wir hoffen jetzt mal, dass es in diesem Rennen jetzt nicht so stark wird sein. Aber im Training war es schon recht übel gewesen. Ja, schon. Okay, und nicht mal so eine schlechte Lap gehabt. P3. Gerade jetzt. Oh mein Gott, der Mick Schumacher einfach von mir aus so bremst eiskalt abgenommen. Ja, das habe ich gerade gesehen. Ja, wenigstens das letzte Sektor okay gewesen. Oh Gott. Nein, ist so viel Verbesserungspotenzial. Gleich auf Pole. Was? Mann. Holy shit! Was? Ja, vor allem fängt es genau dann verlegen. Ich habe es noch nicht gesagt extra. Alter, hure schnell, Mann. Ich bin auch noch auf P10. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Shepard lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Hamilton, Lando Norris and Leclerc, Sainz, Gasly, Bottas and Sebastian Vettel, Ricciardo, the captain, Yuki Tsunoda and Russell, Ocon, Stroll, Kimi Raikkonen and Mick Schumacher, Latifi and Nikita Mazepin. Which of these talented drivers will come out on top today? Ich liebe einfach die Musik, ey, die im Hintergrund überläuft. Einfach geil. Ja, P12, ich bin hinterher gedroppt, he? Zwei Positionen ein, aber ist okay. Okay. Neben mir ist der Ricciardo, der hat Penalty bekommen, ja. Sorry. Ja, voll. So, also nehmen wir den Sprit wieder runter und starten auf Softs, weil ich denke, das macht Sinn. Und nachher Mediums. Ja, ich tue da nicht gross etwas verändern, der Strategie, glaubst. Oh, so, let's go. So, nach einem Monat wieder mal da. Back to the racing, ey. Ich bin gespannt. Wie viele Penalties können wir noch zu fliegen? Ja, Track Limits da wird drin werden. Mein Gott, wie lange wird es noch bleiben? Oh ja, sehr guter Start gehabt. Ich auch. Schon am Vettel dran, also nebendran. Ich habe einfach schon etwa zwei Wagenlängen rausgefahren. Oh, auf schon die Track erste Limits bekommen. Wow, was für ein Overtake, man. Ich glaube, so bei drei in einer Kurve überholt. P6. Ich bin hinter dem Leclerc im Fall. Oh mein Gott, fast Streit. Also, ich meine, kannst du ja mal auf die Map runterschauen, wie weit weg das ich schon bin. What the fuck? What the hell? Kann ich irgendwie besoffen heute, oder was? Das hat ein Update gegeben. Vielleicht haben sie KI runtergeschraubt. Nein, ich habe nicht gelesen in den Patch Notes. Es sind Ich mehr habe Patch Note nicht gelesen. Grosse Bugfixes gesehen. Und etwas, was ich richtig geil finde, aber das muss ich noch schauen, wo das ist. Du kannst jetzt die weiße Red Bull Livery drauf tun. Okay. Aber da muss ich noch schauen, wo du das kannst machen, sonst hätte ich das schon längstens erledigt. Ja gut, die Frage ist, ob sie in der Karriere auch kannst anwenden. Ja. Ich habe es eben vorhin schon beim 5-Runden-Rennen gesehen. Oh, Alter! Wir haben mal ein bisschen angekündigt, aber jetzt gehe ich vorbei. Den Leclerc habe ich. P5. Frech? Hätte jetzt nicht gedacht, dass ich Fucking mal wieder wanking comeback! Ja, wanking Comeback. Hätte es nicht gedacht, dass ich in dieser Saison mal unsere Namen auf den gleichen Dings anschauen kann. Ich sehe die Namen noch nicht. Von den gleichen fünf Plätzen. Pylon umgefahren, die ist einfach vor mir durch wieder geslidet. Vettel ist auch am Leclerc vorbei. What the fuck? Ja, jetzt habe ich 3 Sekunden bekommen, perfekt. Nein. Immer noch Wo in hast der du die jetzt Points. geholt, die Penalty? Track Limits. Kasel? Eben, Track Limits. Ah. Das Internet. Ich bin ein bisschen am Untersteuern gerade. Ich bin ein bisschen am Strugglen. Beziehungsweise mit der Saison. Hamilton geht an Perez vorbei. Oh, da kann ich jetzt schön profitieren. Danke, Jungs. Schön nah dran jetzt hinter dem Hamilton. Perez hat sich recht verteidigt. Hat er noch etwas mitgenommen von Red Bull. Oh, jetzt Hamilton ist fällig, Alter. Boah! Oh! Oh shit, oh shit, oh shit! Alter, schon wieder Track Limits Verwarnung bekommen. Ich darf noch eins machen, dann kriege ich wieder Penalty. Aber nein, Also, komm. der nächste gibt eine Penalty sogar. Ja, eben. Wheel to Wheel mit Hamilton. Oh, Alter, ich muss ihn ziehen lassen. Verdammte ist verdammt schnell. Ja gut, sind wir mal in den Pits. Oh, Hamilton hat die Sicherheitslinie überfahren. Penalty für ihn. Hm? Hamilton hat die Sicherheitslinie überfahren. Ist Nein. einfach. Was hast du in den Pits? Ja, aber er hat die Sicherheitslinie überfahren. Hat aber keine Penalty. Er ist einfach wo, bei der gezogenen Linie schon drüber gefahren. Alter, what the fuck? Das kommen alle Pits, man. Holy shit. Fast alle. Los, Alle außer Haas! ihre Teammates. Machen einen guten Pitstop. Oh, Ah, Hamilton am Ghosten. Ja, oh, Achtung, kalte Reifen auf dieser Strecke. Alter, aber Beide nicht. wieso habe ich das Penalty nicht abgesessen? Ah, ein bisschen am Struggle auf den Mediums gerade. Ja. Bin immer noch gut in Führung zum Glück. Oh, ich bin vor dem Perez rausgekommen! Oh, was? Denkst Und du, Leclerc Problem auch! Alter, der müssen stehen bleiben, 100 Pro. Ja, fix. Na gut, es war schon extrem viel Action in den Pits, gell? Und die Gaps zwischen den einzelnen Autos sind noch nicht wirklich sehr weit gewesen. Also sind sie auch jetzt immer noch nicht. Aber das Ding ist eben, der Perez ist fucking schnell hinter mir. Das kann man vorstellen. Oder ich bin P4 gerade. Oh, der Perez dreht mich! Nein! Oh, er hat mich gedreht. Er hat mich gedreht. Ja, und jetzt gehst du alles zurück. Alter, so ein Wichser. Er hat innen durchgestochen und ich habe gerade innen gezogen, weil ich zu spät gesehen habe, dass er innen ist. Und Hat er bei dieser Linkskurve reingezogen? Mhm. Oh Die, wo mit mein dem Gott. dritten Gang dort durchfährst. Und Ja, er hat das mich gedreht. Du hast eigentlich eher erwartet, dass er dich beim Rechts schnell holt, aber Alter, Gut. Nein, Mann. Ich kann jetzt Ja, nicht mal jetzt sagen, habe ich das Rennen dafür. ist schon lang. Ja, das Gegenleistung kann ich zur Not antreten. Das ist gut. Gib uns ein geil. Safety Car, come on! Oh Mann, das ist wirklich kein Safety Car. Oh, geil! Stoppen! Oh, was? Bring den Safety Car! Aber er fährt schon wieder. Nein, 6 Sekunden! Er fährt schon wieder. Ah! Mann! Egal, jetzt kann ich wieder pushen, weil jetzt haben wir wieder drei gut. Okay, Ocon habe ich mal fast draussen. 11. Wie könnte ich mal werden? Oh, fucking hell, Alter, habe ich jetzt müssen Corner Cut machen, schwere Dings in den Donner, den Vettel. In die Position nicht habe müssen zurückgehen. Hast du kein Dings bekommen? Track Limits. Nein, zum Glück nicht. Aber wenn ich jetzt einmal wieder cutte, gibt es wieder eine Penalty. Let's fucking go! Alter, let's go! Let's go! Great work, guys. Great work all weekend. Thank you, guys. Thank you so much. Finally, hä? Oh, allez les Bleus, vive France, mec! Très bien, très bien. Ah, endlich, Mann. Endlich P1. Und dann noch wie P1, man, richtig dominant. 22 Sekunden Vorsprung auf Lewis Hamilton. Und ich komme als P8 ins Ziel. Ah, mit 4,2 Sekunden auf den Bottas. Aber ich bin gleich P10! Yeah! Ja! Yeah, Mann! Let's Yeah! Alter, Mann! Wie geil! Du, ich sag am Anfang, es wird Zeit, dass ich Punkte hole und du aufs Podium kommst. Und jetzt geht beides, Mann. Yeah! Ganz geil. So, nach eineinhalb Saison endlich mal die erste Punkt. Oh. It's clear to see that they put in the work. Yes! Link, ja. Oh. Jawohl. Ah, schau, wie er zelebriert. Schau, wie er den Champions ausschüttet. Nein, da habe ich Jawohl. übersprungen. Ja, das muss ich mir jetzt gönnen. Oh, so gut, Mann. Ja. Weißt du was? Ich habe einen Grand Slam gemacht. Gratulation. Ich habe überall immer P1 Fastest Lap. Mua. Mua. Die Lorbeeren. Bist du dir Bringt gerade die deine eigene Lorbeeren. Arsch abgeküsst, oder was? Ja. Also, Oh, gut, also dann würde ich mal sagen, was es mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop-Season. Endlich hat es mal Punkte reingeschallert bei mir und endlich hat auch der Gabo seinen ersten Platz mal können holen. Das nächste Rennen ist in Österreich, in Spielberg, und ja, das ist so eine gute Strecke von uns beiden, ne, würde ich mal sagen. Wird sicher lustig werden. Mal schauen, wie wir dort werden abschneiden. Ich sehe, es kommt KI kommt einfach so mit einem huren starken Comeback zurück. Mal schauen. Und wir werden so rasiert wahrscheinlich. Ey. Ja, aber dann würde ich mal sagen, wie gesagt, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Man hat mich nicht gehört, weil es hat nämlich Hey! Motherfucker!